Hallo, mein Name ist Daniel und ich möchte euch heute zeigen, wie man den ROX 12.1 Evo mit einem Powermeter verbindet. Um einen Powermeter oder ein Leistungsmesser mit dem ROX 12.1 Evo zu verbinden, geht ihr einfach in die Einstellungen, Verbindung, Sensor verbinden, geht auf Suche alle. Wenn der Powermeter nicht aktiviert sein sollte, dreht ihr die Kugel ein-, zweimal rückwärts, dann wird diese automatisch aktiviert. Und wie wir hier sehen, auch dann automatisch gefunden. Bestätige diesen mit dem Haken, drücke auf OK und damit ist der Sensor schon verbunden. Das muss man nur einmalig machen. Sobald ihr den ROX eingeschaltet habt und in das Training eintritt, wird der Powermeter automatisch gesucht und auch automatisch verbunden. Sobald dieser verbunden ist, habt ihr auch die Möglichkeit, den Powermeter entsprechend zu kalibrieren.